Stell dir vor, du wirst im Jahr 2026 geboren. Wie erklärst du den Shit, was in den letzten paar Jahren passiert ist? Also ja, vor etwa 7, 8 Jahren hat man einfach drei Viertel vom Jahr nicht müssen arbeiten. WC-Papier so selten gewesen wie noch nie. Auf Ricardo Tutti 1000 Angebote gehabt. Wenn du jetzt geboren bist, du hast die ganze Party verpasst. Wo bist du gewesen? Also ja, fliegende Autos haben wir nicht, aber wir haben Autos, die so halbwegs sauber können fahren. Also ja, die Handys werden Stück für Stück immer besser. In ein paar Jahren habe ich das Gefühl, aber ich kaufe nur immer das gleiche Handy. Einfach deutlich grösser. Ich weiss nicht, wie es bei euch aussieht, aber ab und zu wünsche ich mir schon, dass ich so die 2000er Party mal so erlebt hätte. Ich meine, ja, ich bin 2002 geboren. Aber so mit 1990 oder so mit 10, 9, 11, 12, so die 2000er Party und so, damals noch 90er Jahre so ein bisschen miterleben. Ja, na gut, anders gesagt, ich bin schon glücklich, dass ich im 2002 geboren bin. Ohne Handy, ohne gar nichts. Aber es ist schon extrem viel passiert in den letzten paar Jahren. Das Kind geht so 2033, 2034 irgendwann mal so in die Schule. Wie willst du das in den letzten 20 Jahren zusammenfassen? Stell dir doch mal vor, 2034. Ich würde mal sagen, wir bleiben gespannt, oder?